So, da sind wir wieder. Jetzt haben wir eine kleine Pause gemacht. Das hast du schon vorbereitet, oder? Ja, genau. Kreiselige Disketten da. Wer hat die Disketten? Hat die Rebecca, oder? Ich glaub schon, ja. Und da ich aufsplitten mit der Rebecca Führer gehen, die Disketten benutzen. Na, schau mal, du musst die Knöpfe musst du gleichzeitig drücken, genau. Die musst du gleichzeitig drücken. Dann musst du so splitten. Und du kriegst jetzt praktisch den Code. Das ist, glaub ich, das ist, glaub ich, jedes Mal ein anderer Code. Schau, irgendwas 42. Das ist OA? OA. Ja, O. Aber O gibt's ja nicht, also muss 0 sein. War da 0 dabei? Ja. Aber O war eh nicht dabei, gell? I'll check it out. Okay. Das ist, glaub ich, bei dir. Na, genau, stimmt, ja, das war dort. Du musst wieder. Okay, das ist so. Das weiß ich nicht, ob das in der anderen Reihenfolge auch geht. Ja, jetzt musst du mal, du hast zu lang gebraucht. Ja, das muss ganz schnell gehen. Gleich switchen und dann gleich mit ihm. Jetzt wird's gefährlich. Jetzt gehen die Türen alle auf. Ist jetzt aber eigentlich bloß eine Türe für den Anfang relevant. Und das ist die, die wo eh in dem Raum ist, ja. Hast du da auch Farbbänder liegen lassen? Das weiß ich nicht, ob ich mitgenommen hab. Die hab ich mitgenommen. Ja. Da hab ich Rebecca gerufen. Schon vergessen. Ich bin da eher die faule Sau. Ich hätt vorher schon umgeswitcht zu der Rebecca, weil mit der hingelaufen, weil er da weggekommen ist und hätt er noch Billy gerufen. Let's regroup. Roger. Ich darf da mit der Rebecca spielen. Weil der Billy eben als Bot besser angreift. Okay. Die Rebecca, die wart viel zu lang, bis sie schießt. Das ist brutal. Das hab ich auch mal ausprobiert. Billy, der macht gar die halben Sachen, der legt gleich los. Hast du den Molotow-Cocktail eigentlich dabei? Ich glaub schon, ja. Schieß ihm an den Kopf, aber. Oder versuch's zumindest. Musst du dir einen Haufen Munition sparen. Oh Gott, das war ein bisschen sehr. Da gleich reingehen. Ist der hier? Ja. Das Schachrätsel. Sag nix. Ich will das lösen hier. Ja, aber. Ja, nix, aber. Na, eins muss ich dir sagen, du darfst ja keine falsche Schachfigur verschieben. Weeßt du, wie es vergiftet is, oder kriegt er Jetzt muss ich erst einmal in Ruhe anschauen. Ja, ja. So. Das ist bestimmt erstmal was zum Lesen, oder? Ach so. Also, das ist die schwarze Dame da oben links, gell? Das ist ein König. Das weiß ich nicht, Schachmatt. Ja, die stehen ja schon genauso, oder? Nein, stehen sie. Der Billy steht blöd dort und links einmal Billy weg. Der hat da auf dem Schachbrett gar nichts verloren. Also, das Einzige, was ich halt sicher weiß, ich weiß nicht, wie es bei den anderen Figuren ist, ich weiß bloß, dass wenn du den König verschiebst, dann strömt Gift aus. Und dann sind sie vergiftet und wir haben ja, glaub ich, noch keine blaue Karte nicht. Ja. Haben wir nämlich ein Problem. Na schau, die stehen doch richtig. Nein, da ist was anderes. Eine Kleinigkeit. Ach so. Du musst jetzt quasi den da vere schieben, oder? Das ist richtig. Das siehst du richtig. Du musst weiterführen, sonst kannst du den Gummi schieben. Ah, aber das darf ich schon, oder? Ohne dass was einen Fehler auslöst. Du musst ihn so weit führen, bis du ihn halt umschieben kannst. Du darfst bloß für die, ja, du darfst bloß für die anderen Figuren keine verschieben. Ich weiß nicht, wie es bei den anderen ist. Also in dem anderen Let's Play gesehen, dass der hat den schwarzen König verschoben und dann war er vergiftet. Der hat aber auch davor gerade abgespeichert gehabt, der hat dann einfach auf Reset gedrückt, weil er keine blaue Karte gehabt hat. Ein schönes Rätsel, finde ich. Super. Ja, ist ja gut. Was wird jetzt da wohl drinnen sein? Wie verwenden? Ja, jetzt gleich mal schauen. Gleich ist rausholen, was wichtig ist. Das Buch liegen lassen, wieder einlegen. Brief reinschreiben, ich war hier. Ja. Ja, ja. Der Raucherhusten, mei. Übel. Ein Markus sein Tagebuch. Scheiß schreibt. Was, der schreibt einen Scheiß? Suche mit Menschen und so. Das ist jetzt zielstrebig. Na? Ja, zwei kannst du eh nicht verschieben, oder? Aber das hättest du jetzt gemacht, gell? Ich wollt grad ansetzen zum Verschieben. Rechts, da wo der Stuhl steht, da sind noch Sachen. Verband nehmen wir einmal mit. Da kann man nicht genug haben. Wenn wir jetzt schon zweimal so nah am Limit waren, dann würd ich mal sagen, dass wir ein bissel öfter speichern. Beziehungsweise ich war so nah am Limit. Ja, und hier wieder raus natürlich, ist ja klar. Das Rätsel kannst du eh gleich vor der Tür lösen. Ja. Aber wir hatten jetzt die Flügel dabei. Ja. Okay. Wir hatten einen Inventarplatz. Ja, ich denke. Wobei, in die andere Tür hast du eigentlich auch noch nicht gehen können. Was war da? Da ist jetzt halt was, das ist ganz witzig. Wenn du in den Raum nicht mit dem Billy spielst und nicht mit der Rebecca und das nicht überreißt, dann musst du dann später, wenn du schon auf der nächsten Karte bist, in der nächsten Welt, sag ich jetzt einmal, musst du dann nämlich nochmal da hin zurücklaufen. Okay. Wenn du da dann wiederum einen Fehler machst. Das ist ganz, ganz, ja, mysteriös. Weil nur die Rebecca, die hat praktisch das Mischset dabei. Und du musst da Chemikalien mischen. Und du musst die Chemikalie bei ihr ins Mischset reintun. Aber ich glaub, da sind sowieso zu viele Items da drin zum Mitnehmen oder so. Ah, da sind blaue Kräuter, glaub ich, drin. Umswitchen, umswitchen, sie verbolzt die ganze Munition. Billy Coen is the best. Kannst du auf die Munition drauf tun und dann rüber. Genau. Passt. Auch sehr, Rebecca. Da hinten zu dem Dings musst. Aber die brauchst du eben da drin noch nicht. Das ist ja das Einzige, was du da findest. Und dann später musst du dann mit dem Greifhaken einen aufschicken. Okay. Und jetzt da dann im oberen Etage sind beide Chemikalien, was man zusammenmischen muss. In der unteren ist aber bloß die rote. Und wenn du den Billy hochschickst und mit der Rebecca unten bist und hast die grüne da nicht mitgenommen, dann musst du wieder die ganze Litanei zurücklaufen. Und du, ich hab's ja schon gesagt, dass das ist wie beim Resident Evil 1 und ich glaub beim 2 auch, oder? Das ist eigentlich in alle Resident Evil, dass ab einem gewissen Teil, ab einer gewissen Aufgabe erfüllt, ist wieder alles voller neue Gegner, stärkere Gegner. Und da werden wir sowieso verdammt viel, ich glaub, da ist auch noch was zwischen den Betten. Weiß jetzt nicht gewiss. Und da müssen wir sowieso wahrscheinlich verdammt viel davonlaufen. Weil die werden wir mit unserer ganzen Munitionskacke nicht her. Ja, verwend's, scheiß doch drauf. Bevor wir da noch einmal hinlaufen, das haben wir alles dabei, oder? Ich denke, ja. Blaue Kräuter hast du beide mitgenommen, oder? Ja. Die anderen zwei Betten stehen die direkt nebeneinander. Oder kann man da dazwischen? Oder ist das bloß ein Bett? Ist das ein Doppelbett? Das ist ein Doppelbett, ja. Ein Krankendoppelbett. Was für mysteriöse Experimente werden da wohl stattgefunden haben? Ja, ich glaub, das ist nicht so ganz jugendfrei. Früher Pornos draht worden waren. Übrigens, ich mach jetzt einen Schnitt nach der Türe.